Ich habe eine Bekanntschaft gemacht, die mein Herz näher angeht. Ich habe, ich weiß nicht, wachend und träumend füllt sie meine ganze Seele. Hier, wenn ich die Augen schließe, hier in meiner Stirne, wo die innere Sehkraft sich vereinigt, stehen ihre schwarzen Augen. Hier mache ich meine Augen zu, so sind sie da, wie ein Meer, wie ein Abgrund ruhen sie vor mir. In mir füllen die Sinne meiner Stirne. Dieser Arm, diese Lippen, dieser Mund. Sie ist mein. Du bist mein. Ja, Lotte, auf ewig. Du bist mein. Untertitelung des ZDF, 2020